Elsass, so wie sonst wo in Frankreich auch, gibt es immer mehr Personen, die Not leiden und die am schönen Tag die von einem karitativen Verein trinken müssen, oft nicht mit Freude. Salut Sommer rundum nimmt der Schied in der Resto du Cœur und in Banque Alimentaire mit. 2 Vereine, in dem Leute freiwillig alltäglich alles machen, um die Personen so gut wie möglich zu empfangen, und von dem reden wir ich. Das kommt vom Depot von Straßburg, ja. Resto du Cœur. Jede Woche ist besonders, selon les arrivages. Sie sind da treu an ihrem Posten. Wie 2-mal pro Woche richten die freiwilliges Essen und andere notwendige Produkte für die 300 Personen, die in das Resto von Vosle alle Woche empfangen werden, vor. Der Ware kommt von jährlichen Kollekt und von alltäglichen Tourneen in Supermarché. Seit November sind da schon in den 19.000 Essen ausgeteilt worden. Also die Leute, die hierher kommen, jeden Dienstag, jeden Freitag, was kriegen sie konkret? Ja, sie kriegen 6 Essen pro Person und pro Woche. Nous kriegen 6 ganze Essen, das soll heißen ein Fleisch oder ein Fisch. Und wir kriegen ein Accompagnement Gemüse, entweder eine Pizza oder frisches Gemüse. Und wir kriegen nachher Käse oder Joghurt. Und wir kriegen noch ein Dessert. Saucisse blanche, claque. Mettez des claques. Un morceau de lard. Ein Verein, der hier 5-mal mehr Familien empfängt als vor 10 Jahren. On travaille à 2, on n'arrive pas à joindre les 2 bouts, on s'endette, ça s'accumule. Un jour, de gros problèmes de santé, tout s'écroule, on s'est retrouvés dehors. Souvent, on se sent très seul et on a du mal à franchir le pas pour venir au resto. Mais on a vraiment un superbe accueil et les bénévoles sont toujours là quand il y a un souci, que ce soit pour les enfants ou pour les adultes, quoi. Hilfe unterrichten und fürs Französische lehren, Informatik, Kino. Die 30 Freiwilligen von Vosle schlagen da alltäglich verschiedene Sachen vor. Wir helfen so viel wie wir können. Und wir kommen auch viel, wie die Moral nicht geht. Wir tun mit ihnen reden, mit ihnen sprechen und wir tun sie uns erzählen, ihre Malheur. Und dort helfen wir auch ein bisschen so. Auf seine Art, denen, die Not leiden, in Hilfe zu kommen, das ist das Ziel von der Freiwilligen und Angestellten en Insertion von Banque Alimentaire vom Ingerland. Jeden Tag triieren sie dort Tonnen, die in verschiedenen grossen Geschäften abgeholt worden und die am selben Tag wieder ausgeteilt werden. Ich komme einmal in der Woche und Banque Alimentaire für die Legume zu trier, für wegzuschmeißen, was alles verfüllt ist. Und das Beste zu behalten fürs Wiederstehen. Ja, warum freuen Sie mich? Das ist eine große Freude, ganz sicher. Aber wissen Sie, ein Sourire, jemand tanzen gehen, zu lachen, das gehört dazu, das fehlt uns im Leben. Und weil es immer mehr Leute gibt, die die Banque Alimentaire prüfen, hat der Verein letzten Oktober in diesen Lokal gebündelt, um mehr Platz zu haben. Wir haben über 40.000 Leute, die nur im Barren von uns geholfen werden. Wir haben Leute, die nicht genug haben für die Retraite. Dann haben wir Leute, die wie man sagt, Pourworker. Das sind Arbeiter, die nicht genug verdienen und so. Also wir haben alle Kategorien, von jung bis alt. Gell. Es sind viele Studenten, die sich nicht können, das Ticket Restaurant bezahlen. Das ist auch, das macht weh, wenn man das sieht. Gell. Weil zu meiner Zeit war das kein Problem. Um genug Produkte zu haben für das ganze Jahr, kann der Verein auf die Hilfe von Europa, aber auch auf euch zählen. Die Elsässer sind generös und Gott sei Dank, sonst hätten wir für das Jahr ob in Banque Alimentaire oder in der Resto du Cœur nicht lange.